Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Oldtimer Blondie. Heute habe ich euch ein weiteres Vögelchen aus der Simpson Vogelserie mitgebracht, und zwar diesen schönen Spatz. Der Spatz, der stammt aus ist ein Scheunfund, ist quasi aus einer Nachlassgeschichte. Der Besitzer ist verstorben und der Sohn wusste nichts mehr mit dem Spatz anzufangen, deswegen habe ich mir den mitgenommen. Also so wie er da steht, habe ich den wirklich dann nur noch gangbar gemacht, dass er wieder fahrbereit ist. Ansonsten habe ich jetzt nichts dran verändert. Die Originalfarbe ist Bordeaux-Rot und Tundragrau. Hier die Seitenbleche jedoch wurden wahrscheinlich schon mal nachlackiert, die sind Elfenbeinfarben. Und ich vermute fast auch, dass der Rahmen schon mal nachlackiert wurde, da der deutlich heller ist als das Schutzblech vorne. Das größte Unterscheidungsmerkmal im Vergleich zu den anderen Vogelserien ist hier diese schöne Lampenmaske. Die Lampenmaske hier vorne ist genau dasselbe Modell wie bei der ersten Schwalbe, die KR50. Und die Modellbezeichnung von diesem Modell ist die SR4-1 SK. Das K steht hier für den Kickstarter, weil das ist jetzt hier auch besonders bei dem Spatz. Das ist das Kickstarter-Modell. Die Modelle vorher hatten alle Pedale, also quasi wie man es von einem Fahrrad kennt oder halt auch wie von einem Mofa. Man tretet die Pedalen an und erst dann springt der Spatz an. Aber dieses Modell ist schon mit dem Kickstarter ausgestattet gewesen. Was gibt es noch zu sagen vom Spatz? Besonderheit ist hier, dass vorne nur Federn eingebaut sind, also keine Stoßdämpfer in dem Sinne, sondern nur Federn, wie man halt auch hier sehen kann. Und hinten wiederum, hier sind reibungsgedämpfte Stoßdämpfer eingebaut. Besonderheit ist, man hört sie quietschen, das ist quasi ein Zeichen dafür, dass die reibungsgedämpft sind und nicht hydraulisch. Dann, was noch die Besonderheit ist bei einem Spatz, die ganzen anderen Modelle aus der Vogelserie hatten alle Aluminiumfelgen gehabt. Aber der Spatz, der hat Stahlfelgen, die lackiert worden sind. Wie man hier sehen kann, durch die Jahre, also durch die viele Standzeit des Spatzes, hat sich schon sehr viel Rost angesetzt. Aber wie gesagt, das Modell habe ich jetzt noch mal komplett so gelassen, wie ich es vorgefunden habe. Einfach nur fahrbar gemacht. Eine weitere Besonderheit bei dem Spatz ist die Sitzbank. Der Spatz ist eigentlich als Einzelsitzer gebaut gewesen, aber damals hat jemand hier diese längere Sitzbank draufgebaut für den Soziusverkehr, was aber eigentlich gar nicht möglich ist, weil wir hier gar keine Soziusfußrasten dran haben. Hier bei der Sitzbank haben wir noch die originalen schönen Aluleisten dran. Aber in naher Zukunft habe ich mir eigentlich vorgenommen, dass ich den wieder original umbaue auf Einzelsitzer, auf die kurze kleine Sitzbank. Eine weitere Besonderheit vom Spatz ist die Handschaltung. Wir haben hier eine Zweigang-Handschaltung verbaut. Die Gänge kann man hoffentlich hier auch im Video in diesem kleinen Feld erkennen. Jetzt sind wir gerade auf 0 bei Neutral. Um den ersten Gang einzulegen, zieht man einmal den Kupplungshebel und dreht nach unten. Das sind wir auf der 1. Und um dann in den zweiten und letzten Gang hochzuschalten, nochmal ziehen. Und dann nach ganz oben sind wir im zweiten Gang. Die Zweigang-Handschaltung hängt damit zusammen, dass am Spatz ein M52 Motor verbaut ist. Hier kann man den M52 Motor erkennen. Die 2 steht am Ende für die Zweigang-Handschaltung. Und die Besonderheit gegenüber den anderen Modellen aus der Vogelserie ist, dass wir hier einen komplett luftgekühlten Motor haben. Im Vergleich zum M53 Motor, wie er zum Beispiel bei der Star verbaut ist, haben wir hier einen komplett geschlossenen Deckel. Beim Star beispielsweise sind hier Lüftungsschlitze und ein Gebläsegehäuse verbaut. Und was auch noch die Besonderheit ist beim Spatz, ist der Zylinder mit größeren Kühlrippen.
werfen wir das gute Stück noch an und fahren noch eine kleine Runde. Es ist natürlich erstmal eine Gewöhnungssache mit der Handschaltung, aber wenn man da ein bisschen geübt hat, kommt man eigentlich ganz gut damit zurecht. Ansonsten hoffe ich einfach, dass euch mein Video wieder gefallen hat. Wenn es euch gefallen hat, bitte Daumen nach oben, abonniert meinen Kanal und ansonsten würde ich mich sehr über Kommentare von euch freuen, weil ich bin noch ein bisschen am Überlegen, ob ich das gute Stück so lasse, wie es ist, also die Patina so erhalte, oder ob ich vielleicht wirklich den Spatz noch mal komplett restauriere. Könnt ihr mir ja einfach mal eure Meinung dazu schreiben und ansonsten sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut!